Musik Frühsommerliche Temperaturen und ein sonniger Himmel erwarten die Region morgen. Der Himmel bleibt den gesamten Tag über klar. Die Temperaturen steigen im Tagesverlauf von 12 auf bis zu 24 Grad. Auch abends und in der Nacht sind keine Wolken am Himmel zu sehen. Die Temperaturen bewegen sich zwischen 10 und 16 Grad. Warm und sonnig bleibt es auch am Wochenende. Samstags ist es bis zum Nachmittag bei Höchstwerten von 25 Grad durchgehend sonnig. Gegen Abend ziehen dann leichte Wolken auf. Leicht bewölkt wird es auch am Sonntag, die Sonne überwiegt aber. Auch zum neuen Wochenstart wechseln sich Sonne und Wolken ab. Die Temperaturen bleiben konstant hoch bei maximal 25 Grad.